Hier seggt: Liebe Leute, dankschee für den super Applaus, der war ja viel lauter als das Wetten, dass-Geklatsche. Taugt mer total, steht da auf meim Schummezettel, beziehungsweise auf meine Schummezettel. Sin die net wunderschee hinten bemalt, handgemalt, gell? Echte Handarbeit, ja. Ach so, ja, bevor ich anfang mit der Fragerei, kennt ihr das wunderschöne gelbe Plakat sehen mit der Aufschrift Quizshow? Das hab ich auch selber entworfen und beschriftet et cetera, ne? Doch super geworden. Lieb, hä? Na gut, machen wir jetzt weiter. Wo bin ich stehen geblieben? Was steht da? Aber jetzt Schluss mit lustig, weil ich bin a bierernster Showmaster. Na, Blödsinn, Quizmaster heißt es. Und ich stell euch jetzt da drei sauschwere Fragen. Und ich hoff, liebe Ratefüchse, ihr errat's die Fragen und schreibt's mir die richtigen Antworten in die Videokommentarseiten oder an meine E-Mail-Adresse und die lautet lokalcowboy@yahoo.de. Ich wiederhole, lokalcowboy@yahoo.de. Und das alles klein geschrieben. Genug der Ansage. Jetzt kommen die Quizfragen. Ich schieß los. Frage 1. Was ist flüssig und blond? Doch a babyleichte Antwort, oder net? Frage 2. Was heißt Wassersteifer auf Deutsch? Kleiner Tipp. Der Übersetzungsbegriff Nachtwächter ist falsch. So, und nun zu Frage 3, der letzten Frage. Und die ist wirklich sauschwer richtig zu beantworten. Ist das Bier ein Nahrungsmittel oder ein Betäubungsmittel? Viel Spaß beim Hirntschächern und ich verabschied mich lauthals mit einem, diesmal ist kein Bier, sondern ein guter Weißwein aus der Wachau, ja, mit einem Prost! Mein Geist sei dir. Grüß euch, pfiat euch, habe die Ehre.